Wie sind Sie auf Murtronic aufmerksam geworden und was waren Ihre anfänglichen Erwartungen? Ich bin seit 43 Jahren in diesem Gebäude und von allem Anfang her war es wirklich problematisch, die feuchten Keller, Waschküche, aber auch Werkstatt, Ausstellungsraum. Alles war immer mit Feuchtigkeit beschlagen, Schaufenster beschlagen und somit war das von Anfang an immer ein Problem, die Feuchtigkeit rauszukriegen aus diesem Gebäude, weil eben der Abfluss nicht da war. Ja, aber das ist gut für Pneu, oder? Bitte? Für Pneu ist schon gut, wenn Sie haben Pneulager. Für Pneu wäre es nicht schlecht, aber mein Pneulager ist hier zu klein. Es ist auswärts. Okay. Ich freue mich, Herrn Brechbühl, Eigentümer einer gemischten Gewerbeimmobilie in Villmergen, bei mir zu haben. Im selben Gebäude befinden sich ein Showroom und eine Werkstatt der Garage RH Auto Service AG, Mietwohnungen, Technikräume, Lagerkeller und eine Waschküche. Herr Brechbühl setzte Murtronic ein, um die feuchten Wände im Keller des Gebäudes zu sanieren. Heute wird er uns über seine Erfahrungen mit Murtronic berichten. Guten Tag, Herr Brechbühl. Können Sie uns etwas über die Feuchtigkeitsprobleme im Keller Ihrer Immobilien erzählen? Ja, wir sind hier in einem Gebäude, das weit über 100 Jahre alt ist und natürlich nicht sehr viel renoviert wurde dran. Die Sickerleitungen, Wasserabfuhr ist sehr problematisch hier. Wir sind auch unterhalb der Kanalisation, Ja. was immer sehr problematisch ist mit dem Wasser abführen. Das heißt, wir müssen alles, was Waschmaschine ist und so, müssen wir hochpumpen in die Kanalisation, weil wir unterhalb dem Kanalisationsniveau sind. Wie hat Murtronic die Feuchtigkeitsprobleme in Ihrer Liegenschaft gelöst? Ja, man hat einen Versuch gestartet, weil ich war ja anfänglich misstrauisch, da ja schon verschiedene Prognosen und verschiedene Angebote im Raum standen, um diese Probleme zu lösen. Und es wurde ja mit Bohrungen wurde mal die Feuchtigkeit festgestellt und man hat bald mal gesehen, dass es halt aufsteigende Feuchtigkeit vom Erdreich her ist. Wie haben Sie diese Feuchtigkeitsprobleme in der Vergangenheit gelöst und was waren die Ergebnisse? Ja, ernüchternd waren die Ergebnisse, weil man hat mit Spezialabrieb, Spezialputz, mit Spezialmörtel hat man versucht, das Ganze zu blockieren, was natürlich nichts geholfen hat, weil aufsteigende Feuchtigkeit ist natürlich eher im Kern der Mauer und somit hat das, was es auch immer an die Wand gepackt wurde, hat sich natürlich mit der Zeit gelöst und hat gezeigt, dass hier wohl die Feuchtigkeit versteckt wurde, aber nicht behoben oder nicht beruhigt. Oder? Sie haben verschiedene Versuche gemacht in verschiedenen Jahren. Verschiedene Versuche über mehr als 20 Jahre mit Impfungen, mit Bohrungen, mit Injektionen. Und seht ihr auch hier, das ist das letzte Mal, dass Sie haben etwas gemacht. Das ist ein Naturputz, den man atmungsaktiv, dass man eben die Feuchtigkeit nicht einschließt, sondern Sie haben vor 3 Jahren gemacht, oder? Vor etwa 5 Jahren. 5 Jahren. Vor etwa 2 Jahren die letzte Sanierung mit einer Impfung. Man sieht so die dunklen Spots, wo man da mit Druck in das poröse Mauerwerk versucht hat, eine Feuchtigkeit ist noch schlimmer. Man sieht noch diese...
Gab es während des Renovierungsprozesses mit Murtronic unvorgesehene Probleme oder Rückschläge, die den Prozess verlangsamten? Wenn ja, wie würden diese Probleme gelöst? Also Probleme hat es insofern gegeben, dass man natürlich Geduld haben musste, weil das war nicht einfach so zu lösen, dass man ein Gerät reinstellt und das ist 2 Tage später trocken. Ja. Man hat immer wieder gemerkt, dass eine kleine Verbesserung schrittweise gekommen ist, ja. Aber es hat jetzt doch ein paar Monate gedauert, bis man sagen kann, es war erfolgreich. Aber Probleme mit der Bearbeitung, mit den Messungen, so gab es eigentlich nicht. Im Gegenteil, man wurde wirklich gut orientiert und es wurde aufgezeigt, wo Verbesserungspotenzial wirklich vorhanden war. Ich muss sagen, hier wir haben nicht nur ein Problem, wir haben drei Gründe von Feuchtigkeit. Wir haben eine Waschmaschine hier daneben, wir haben die aussteigende Feuchtigkeit, das wir können lösen mit Murtronic und wir haben da hinten, wir sehen die Fenster, wodurch bestimmte Tage, zum Beispiel im Sommer, wenn es feuchter oder wenn es regnet, wir haben auch die Feuchtigkeit, das von draußen kommt. Eigentlich sind es 4. Wir haben ja hier noch einen Riss im Mauerwerk gehabt, wo die Stoßrichtung in der Ecke, wo halt Feuchtigkeit von außen, also vermutlich von der Straße her noch eingedrungen ist. Ja. Und es waren eigentlich 4 verschiedene Feuchtigkeitsquellen, die wir beheben mussten. Wie haben Sie mit dem Murtronic-Team während des Sanierungsprozesses zusammengearbeitet? Haben Sie gute technische Unterstützung und eine gute Kenntnis erhalten? Das kann ich mit gutem Gewissen mit Ja beantworten, ja. Gut, vielen Dank. Wie hat Murtronic die Luftqualität in den Keller und anderen Räumen Ihrer Immobilien verbessert? Also dadurch, dass die Feuchtigkeit zurückging, hat natürlich auch die Luftqualität wesentliche Vorteile, auch in Sachen Geruch. Ermittlung war natürlich wesentlich besser. Und Sie haben auch Keller da hinten, wo die Mieter haben Waren und so, das ist auch schon besser, oder? Auf jeden Fall, weil vorher war es gar nicht möglich, im Keller irgendwelche Kleider oder Schuhe oder irgendetwas zu lagern, weil es ist natürlich grau geworden und hat mit der Zeit auch üble Gerüche verursacht. Ja, und jetzt ist es schon besser geworden. Auf jeden Fall, ja. Würden Sie Murtronic andere Immobilienbesitzern mit Feuchtigkeitsproblemen empfehlen und warum? Also selbstverständlich kann ich etwas empfehlen, das sich bei mir bewährt hat. Und ich denke, da sind Fachleute am Werk, die genau analysieren, ob es sinnvoll ist, mit Murtronic zu arbeiten. Und das, was man mir versprochen hat, hat man auch gelöst und ist zu meiner Zufriedenheit eigentlich ausgeführt worden. Ich würde auf jeden Fall Murtronic empfehlen, alleine schon für die Beratung. Können Sie uns abschließend sagen, welche Erfahrungen Sie insgesamt mit Murtronic gemacht haben und ob das Ihre Erwartung erfüllt hat? Die Erwartungen hat es insofern erfüllt, weil Murtronic braucht ja Geduld. Wie ich schon erwähnt habe, wurde das Ganze ja nicht innerhalb von Wochen gelöst, sondern innerhalb von Monaten. Das hat eine Zeit gebraucht. Wir haben hier steigenden Grundwasserspiegel, da sind verschiedene Probleme und somit hat man natürlich nicht einen linearen Erfolg gehabt. Das hat sich so in Schwankungen halt gelöst. Aber es hat Geduld gebraucht und
mit der Geduld kam auch der Erfolg. Und ja, normalerweise wir machen 2 Messungen, eine der Installation und nach 8 Monaten wieder die Kontrolle. Bei euch, Sie sehen, wir haben diesen noch gemacht während die Installation nach 8 Monaten und später nach 4 Monaten und ich komme wieder nach 3 Monaten, 3-4 Monate und dann zum Kontrollieren. Also wir sind sicher nicht 100%, aber 200%. Okay. Für mich ist ein paar Stunden mehr Arbeit und ich mache gerne für die Kunden. Ja, und nachher können wir natürlich dann das Optische nachbessern, oder? Ich denke, da dieser faule Putz muss natürlich runter und dann kann man ja jetzt ersetzen und dass es hier wieder auch anständig ausschaut. Aber immerhin stimmt es schon nicht mehr, weil es ja trocken ist. Okay, vielen Dank, Herr Breiber. Das ist gern geschehen. Danke.